es gibt etwas zu feiern, Freunde. Dass ihr Meister geworden seid, Paris? Ja, Glückwunsch, französischer Fußballmeister. Achso, komm, ja, das juckt mich doch nicht, Digga. Okay, und was gibt's sonst zu feiern? Na was wohl, hast du das Memo nicht gekriegt? Messi hat getroffen. Aha, und das feierst du also? Klar, bei uns in Paris hat er das Torschießen ja eigentlich verlernt. Stimmt gar nicht, ich hab einfach keinen Bock und außerdem spiele ich auch so viele Assists. Ja, ja, genau, Leo. Verlernt hast du, Opa. Gib doch einfach zu. Na, wenn du meinst, Paris, mir doch eigentlich auch Schnuppe. Ist ja auch egal jetzt. In der Form, da freue ich mich. War die Saison nicht insgesamt trotzdem brutal enttäuschend für die PSG? Ja, klar, aber nächste Saison, da wird alles anders, mein Lieber. Gott, du hörst dich ja schon an wie Dortmund, Digga. Ja, aber nächstes Jahr, da schnappen wir uns die Bayern. Ganz sicher. Na klar, Dortmund. Ich bitte dich, mit Messi in Torlaune ist die Champions League auch nicht recht viel schwerer als so ein kleiner Schülerpokal. Und genau wegen der Einstellung werdet ihr wieder krachen scheitern, Paris. Ihr werdet wieder krachen scheitern, Paris. Halt's Maul, Alter. Ja, komm, kein Bock hier noch weiter zu diskutieren. Genießt deinen Meistertitel und au revoir.